Hallo meine lieben Freundinnen und Freunde, willkommen auf meinem YouTube-Kanal. In diesem Video werde ich euch zeigen, wie ich einen Kamin hergestellt habe aus einer einfachen Holzschachtel, die ich in einem Euro-Laden gefunden habe. Und zwar mit Feuer, das flackert. Hier ist das Projekt, das man ganz einfach herstellen kann. Wie ihr seht, ich weiß nicht, ob ihr es erkennen könnt, das ist eine Holzschachtel, das ist die Unterseite und das ist der Deckel der Holzschachtel. Holzschachtel und Deckel. Ich habe den Deckel abgeschraubt und auf der Seitenwand der Schachtel geklebt und fertig ist der Kamin. Ganz einfach, mit Silikonkleber dran kleben. Danach habe ich aus Ton und Silikonformen, die ich habe, diese Strukturen hergestellt. Das sind alles Strukturen aus Ton, außer diese hier, dieses Muster, diese Struktur. Diese Verzierung ist aus das ist Metall und das ist aus einer alten Schublade, die wir weggeschmissen haben. Eine kleine Kommode. Und ich habe diesen mit 2 Metallhenkeln behalten. Und behalte ich oft solche Sachen, weil ich Miniaturen herstelle und die meisten werden in die verschiedenen Projekten verwendet. Wie gesagt, die Basis des Kamins ist diese Holzschachtel und der Deckel ist auf der Oberseite, auf der Seite der Schachtel beklebt. Man beklebt an der Vorderseite diese Strukturen und fertig ist der Kamin. Dann habe ich in Weiß bemalt und mit schwarzer Farbe und grauer Farbe an manchen Stellen die Strukturen bemalt, dass es ein bisschen wie Rauch aussieht. Und dann habe ich wieder aus Ton und Silikonformen einen kleinen Bilderrahmen hergestellt. Die Blume, ich glaube, das war eine Postkarte. Das Porträt habe ich hinter den Rahmen geklebt und fertig ist das kleine Kunstgemälde. Wie ich in früheren Projekt erklärt habe, das sind Wachsmalstifte. Die Spitzen der Wachsmalstifte habe ich entfernt und diese Plastikstückchen habe ich als Vasen benutzt oder als Flaschen. Hier ist wieder eine dieser Plastikstückchen, die ich als Vase benutzt habe. Ein paar Plastikblumen und Kunstblumen reingeklebt. Das ist eine kleine Muschel mit Silikonkleber oder die ihr mit Silikonkleber oder mit Kerzenwachs füllen könnt und einen kleinen Docht oder einen kleinen dickeren Faden reinlegen könnt und das sieht aus wie eine Kerze. Das ist eine kleine Eichel. Ein Teil der Eichel, den wir im Spaziergang mit meinem Mann, die haben wir dort gesammelt, habe jetzt als eine kleine Vase benutzt, eine kleine Blume reingeklebt und das ist auch aus meiner alten Halsketten. Die habe ich benutzt als Obstschale und auch in anderen Projekten. Die Basis ist ein Knopf und das sind wahrscheinlich von Weihnachtsschmuck Ornamente. Ich weiß nicht. Sammle solche Sachen, tue alles in eine Tüte, kleinen Tüten, in denen ich Stoffblumen und Plastikblumen aufbewahre für solche Projekte. Auf ganz einfachen Materialien kann man, wie ihr seht, einen schönen Kamin herstellen. Und nun erkläre ich euch, wie ich das Feuer hergestellt habe. Das ist auch einfach herzustellen. Ihr nehmt ein kleines Teelicht, diese Kunstteelichter mit den kleinen Batterien.
entfernt die Plastikdeckel des Teelichts und es bleibt nur der Mechanismus, wie ihr von hinten sehen könnt. Ich habe hier auch ein Stück abgeschnitten und oben, damit ich es in den Kamin reinstellen könnte, wenn ich die Basis ganz gelassen hätte, das runde Teil, konnte ich es nicht reinstellen, die Feuer. Die Flamme könnte ich dann nicht reinstellen. So kann man aus- und einschalten. Ups, was ist passiert? Batterie ist zu Ende? Nein. Okay. Auf der Oberseite, wo die Flamme rausschaut, habe ich Holzstückchen geklebt und mit Silikonkleber habe ich einfach Silikonkleber drauf träufeln lassen und dann Fäden rausgezogen. Bisschen trocken lassen, wieder Fäden. Bisschen trocken lassen, wieder Fäden rausgezogen. Hier seht ihr die Fäden ein bisschen. Dass es aussieht wie Flammen, die flackern. Hier auch ein dünne. Und dann habe ich es mit verschiedenen Farbtönen bemalt. Die Flamme habe ich verschiedene Farbtöne bemalt. Rot, Orange, Gelbtönen. Die Töne, die eine Flamme hat. Und wenn ihr seht, flackert sie auch so hübsch. Es sieht aus, als würde es wirklich sich um Feuer handeln. Ach ja, wichtig ist doch, alles was weiß war, habe ich mit schwarz bemalt, damit es auch ein bisschen wie Kohle aussieht. Und noch ein bisschen grau. Ihr könnt es dann reinstellen und fertig ist der Kamin. Upsala, mit der Flamme. Also eine kleine Wiederholung. Ihr nehmt eine Holzschatulle, entfernt den Deckel, klebt ihn auf der Seite. Ihr könnt ihn verzieren mit Tonstrukturen, die ihr selber macht aus Silikon-Schablonen. Was ihr wollt, könnt ihr auf dem Kamin stellen, ihr könnt auch Tischdeckchen stellen, Bilderrahmen, ein oder mehrere. Eure Fantasie ist keine Grenze gesetzt. Ihr könnt den Kamin auch nicht weiß malen, ihr könnt ihn, welche Farbe ihr wollt, bemalen. Und als ein Plastik-Teelicht, ein Kunstteelicht, entfernt ihr das obere Teil, bleibt nur die Basis mit dem flackernden Licht und die Batterie. Klebt vorsichtig mit Silikonkleber drumherum Holzstückchen und dann mit Silikonkleber einfach wahllos auf verschiedenen Stellen den Silikonkleber drauf tropfen lassen und Fäden draus ziehen, es trocken lassen und dann bemalen in verschiedenen Rot-Gelb-Tönen, Orangetönen mit Schwarz. In manchen Stellen schwärzen muss man auch die Flamme und das Holz, damit es ein bisschen realistisch aussieht und fertig ist euer Kamin. Wirklich, auch hier ist das Projekt sehr kostengünstig, sehr einfach herzustellen und macht Spaß, wenn man dann am Ende so ein schönes Projekt vor sich stehen hat. Das war's auch in diesem Video. Wie gesagt, ich zeige euch anfänglich nur meine fertigen Projekte und mit der Zeit werde ich auch manche Projekte wiederholen, damit ich es Schritt für Schritt zeige, wie ich es hergestellt habe. Aber am Anfang will ich euch zeigen, was ich ein paar von meinen 1000 Projekten, und dann entscheide ich mal, welche ich einstelle, bei denen ich euch zeige, wie ich sie mache. Ich hoffe, ihr abonniert und ihr drückt das Glöckchen und ihr werdet mein nächstes Video sehen. Liebe Grüße, Friede für die ganze Welt. Bye bye.